Jetzt hättest du den Fuß gelaufen. Mach nichts. Ich bin nicht. Das hat er gemacht, oder? Mach ich doch. Ja, weiß ich nicht. Ja, hab ich mal angenehm, ich hab den Ding gemacht. Ich sag immer, ich lübte mal bei der Fuß, dass ich mal so weiß, wenn er mal ein Pipi gemacht hat. Du weißt, du siehst mal in der Gaube, du weißt, manchmal regt er sich ja aus. Ja, der riecht hin. Und dann weißt du nicht, hat er es gemacht oder hat er es nicht gemacht? Ich hab immer gesagt, hoffentlich lübte ich immer bei der Fuß, dass du weißt, wenn er mal ein Pipi gemacht hat. Besser, ich mag dich heilen. Ja? Ich glaubst du das was? Aber du weißt, noch kippt er manchmal fast. Gott ist der klein. Versteck dich jetzt hier.